Schwester! Im Schlafzimmer! Ballerballer! Lauf jetzt schon wieder mit den Schuh rein! Händen Sie noch mal ein paar Schuhe, bitte! Oh, das wird's doch selbst machen! Vielleicht wär's ein Dach oder so! Ich weiß ganz genau! Was ist denn das für Ball? Das ist ja... Scheiße, egal! Das geht sowieso! Warte mal! Warte mal! Einfach in der Gegend! Geh die Wand und tu an den Rand! Auf! Nee, nicht so weit! Glaube ich auch! So langt's, oder? Ja! Warte mal! Warte mal! Warte mal! Warte mal! Warte mal! Warte mal! Manns! Was? Schau dich! Schau dich! Schau dich! Schau dich! Schau dich! Oh, oh! Oh! Jumel! Jumel, jetzt werde ich noch mal richtig gehen, aber... Jumel! Jumel! Du Arschluch! Oh, oh! Jumel! Ahah! My mum! Oh! Love! Mein Fingersä jullie schnau secretary ... Was? Was? Jetzt bin ich dran. Jetzt bin ich dran. Auf die Pätze! Fertig! Los! Steh auf! Steh auf! Steh auf! Steh auf! Steh auf! Steh auf! Die Arme hoch! Steh auf! Teh auf! Steh auf! Steh auf! Steh auf! Steh auf! Steh auf! Steh auf! Deck mit! Dann schau! Das ist ein alter Ding! Sieh doch, Alter! Das ist kracht wie die Sau! Du! Zeig mal deinen Rücken! So! Geht noch! Sieht mir nix! Oh Gott! Oh mein! Mau! Mau! Oh nein! Mies, steh auf! Ohne Scheiße! Pass mal auf! Die Arme nach oben durch! Alle auf! Aber ich steh ganz kurz auf! Es ist ein ganz kurzer Schmerz, wenn du auch stehst! Hör auf! Hier weg! Es ist ein ganz kurzer Schmerz, wenn du auch stehst! Ah! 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 Was machst du jetzt? Ah! Ich mach Witzel! Das ist ein ganz kurzer Schmerz! Jetzt hör auf, komm! Steh auf! F*** dich! Ich kann mir schon denken, dass es weh tut! Oh Gott! Es ist kein Spaß! Aber es ist auch weg! Ich kann mir schon denken, dass es weh tut! Schau bitte! Steh auf diese ganz kurze Schmerz! Na! Wenn du dran stehst, dann streck die Arme nach oben und dann jetzt rum! F*** dich, Mann! Das geht auch nicht! Ah! Dann danken wir an den Rufen! Nee! Wenn du wirst aufstehen! Ach! Ich glaub ich hab mir hinten in den Rüben schon wieder brauchen! Hurenteig, saue Ländliche! Bring einmal zwei Bier! Hahahaha! Also stehst du doch noch! Ja, aber ich brauch mal Zeit! Alles gut! Ich glaub ich hab mir Schwierigkeiten getragen, dass du so knackst! Ich bin auch Knochen wie eine Eins! Ohne noch Betonplot und Tepp! Ja, du fährst sausch, wie du hast ihn davon geschmissen! Ichalze! Blei noch mehr! Du und Ball hängst und dann gleich rufst du! Oho, ach, ach! Ja, das sollten uns vielleicht mal angassen! Ich hab einen Schluchtti! Ich hab einen Schluchtti! Ich hab einen Schluchtti doch bloß! Du verschluchst mich nicht ins Bett! Das blablabla! Naaaaaah! Ah, nix! Doch, wie geht's nicht mehr rum! Nein, du fällst nicht mehr rum! Die mach ich auch nicht! Also! Halt, du nicht mehr! Ich tu noch nix! Du, du, du,u,ungo! Hängst nicht weg jetzt! Pffffff! Dein Kreuz aber hinten auf dem Rücken ist trotzdem noch geil. Aber der ist nicht unterdraut. Ja, auf Jochen bist du ja nicht eigentlich. Du Finger nicht, bitte. Wunder scheiß. Soll ich dich nicht einringen? Nein, bestimmt nicht. Hauptsache, es ist ein kurzer Schmerz. Du weißt ja nicht mehr, ob er sich was ausgerenkt hat oder voll jetzt. Ja, das hätte ich nicht viel sagen. Oh Mann! Ah! Papel, ich komm! Wir arbeiten in der Selbe. Warte, warte, warte! Jetzt bist du ja noch weiß. Warte, ich komm! Jetzt bist du ja noch weiß ich schon! Zeig doch mal. Pfff! Na ja, das ist ja gut. Hals! Kann man die trainieren? Wie gehts? So Schlachter angewiesen, so brüchelig in die Fresse, schiebsehle. Wer baut denn da so'n scheiß Beton-Klotz hin? Ja, genau, du Hure, so immer in der Wäsche stände. Ich krall wär's wohl. Hier ist ganz blau. Aber ich bin gerade für euch, Boss. Du bist an? Das ist von der Kälte. Das ist von der Kälte. Ja, meine Beine sind auch so blau. Du bist ja Mongo, Junge. Du lässt mein Kälte hochfliegen. Guck mal, du findest Sau. Du hattest irgendwo dahinter hingeschossen. Oh Scheiße. Ja, jetzt hab ich ihn gehoben. Die Rippen sind durch. Mal bitte, das ist genauso wie eine Scheiß da unten gefangen. Wie das Hure putz in die Loppe. Ja, jetzt nach oben. Ja, was ich noch nie erinnere.